Okay, komm, wir machen direkt weiter. Ich habe Bock auf das neue Video von Gerrit und Andi. Es gibt nämlich eine neue Folge vom Hobbithaus und die haben den Kamin weiter bzw. sogar fertig gebaut. Das Hobbithaus, der Kamin ist fertig. Selbst Gimli wäre beeindruckt. Wenn ihr wissen wollt, ob das hier eine gute Idee war, dann bleibt dabei! Taschen, Leute! Taschen! Wir sind wieder draußen und heute geht's weiter mit dem Hobbithaus. Wir haben den Kamin schon angefangen, das Grundgerüst steht quasi, die Brennkammer steht und jetzt geht es weiter. Wir wollen in die Höhe und das nicht nur einen halben Meter, sondern wirklich weit über das Dach hinaus. Ja, bestimmt noch 2 Meter Ziegel kommen jetzt hier oben drauf. Genau, okay. Ihr habt ja in den Kommentaren auch fleißig letztes Mal geschrieben, was wir alles verbessern sollen, dass wir das wirklich noch hoch machen sollen. Also viel, viel höher, war uns ja auch klar. Ja, brauchst du ja, ne? Damit du diesen Sogeffekt, glaube ich, hast, brauchst du so ein langes Kaminrohr, auch eine gewisse Höhe, damit dieses quasi überhaupt, damit es überhaupt funktioniert, oder? Ich glaube schon. Dass der Kamin besser zieht und dass die Bretter hinten nicht brennen. Das war ja ganz, ganz oft in den Kommentaren. Und da werden wir dann auch im nächsten Video oder so Schamottplatten jetzt noch besorgen. Die kommen dann quasi Genau. hier hinten noch rein. Ja. Aber Freunde, ich hoffe wirklich, dass keiner dachte, dass das jetzt der Ofen, also der Kamin gewesen ist nach dem letzten Video. Das wäre doof. Weil manche geschrieben haben, ihr müsst den noch höher machen. Das war mir auch nicht so ganz klar, aber ist ja logisch. Also ist doch logisch. dass Also, wir aus dem Dach noch rausgehen, ist mir auch klar. was hast du denn ernsten Rauch hier in der Bude? Stell dir vor, fertig, Kamin ist fertig, Dach rüber. Ja, räuchert ein bisschen, aber wir machen vorne noch ein Fenster rein. Also, wie dumm haltet ihr uns eigentlich? Schon sehr, oder? Manche hat ja auch Bedenken, dass das Stroh in dem Lehm brennt. Da können wir euch ganz klar sagen, wir haben ja im Camp schon Lehmofen gebaut Gott sei und Dank. einen Kamin im Grubenhaus mit Lehm und mit Stroh. Da brennt nichts. Das haben die ja früher auch so gemacht, das brennt nicht auf jeden Fall. Das funktioniert. So, jetzt gucken wir uns die Sache mal kurz an. Es ist gut durchgetrocknet, außer hier so ein bisschen. Es hat auch viel, Gott sei Dank, endlich mal viel geregnet und wir haben da eine Plane bzw. Orkhaut. Gerrit, hilf mir, was gibt's noch? Orkhaut? Ja, eine Baum, also eine Wollplane. Baumwoll, Herr der Ringe-Zeugs rübergelegt, damit das vor Regen geschützt ist. Ich finde es lustig, dass wenn sie quasi dann doch mal andere Sachen benutzen, die vielleicht nicht ganz so reinpassen, das ein bisschen mit Humor einfach nehmen. Finde ich gut. Macht die Sache irgendwie sympathisch, dann ist ja auch nichts mehr mit rumzumeckern und so. Also wisst ihr, wie ich das meine? Wenn man quasi so auf Krampf versucht, so alles detailgetreu zu machen und das so richtig straight und dann aber immer wieder so Sachen nimmt, wie zum Beispiel geschnittene Bretter mit einer Motorsäge, dann ist das halt so ein bisschen, finde ich immer, hat das einen faden Beigeschmack. Wenn man das aber so ein bisschen mit Humor nimmt und sagt, ey, pass auf, hier, das haben uns die geliefert aus dem Sägewerk drüben, aus, keine Ahnung, aus dem Hobbitland, dann, spricht man das an und macht das ein bisschen witzig, nimmt es mit Humor, finde ich irgendwie sympathisch. Später schützt das Dach ja, noch ist kein Star, genau. Ansonsten, es ist nichts abgesagt, ist schon mal gut. Ja. Hier ist ein bisschen rausgespült, weil die Plane, die Orkhaut, war nur bis hier. Aber das tünchen wir wieder zu und wie gesagt, der Rest ist, der sieht gut aus, oder? Ja, und hinten hat es halt irgendwie, warum auch immer, da, man sieht es ja, 2 Bretter rausgehauen. Hä, war die nicht festgenagelt? Und viele haben gefragt, wie wir den Sturz gemacht haben. Können wir Ja. ganz offen sagen, Freunde, ist kein Geheimnis. Hier haben wir, wie heißen die Dinger, Armierungseisen hingelegt. 4 Stück, die biegen auch nicht durch, die sind 12 Oh, okay, das war für mich auch das riesen Fragezeichen, wie die das gemacht haben. Okay, die haben so Eisenstäbe da durchgelegt. Okay. mm dick oder so, haben wir einfach rübergelegt, dann raufgetunscht und wie ihr seht, 14 mm, glaube ich sogar. 14 mm, genau. Ja. Ja, Metall hält auf jeden Fall. Ja, schick. Aber wie habt ihr denn diese Metallstäbe auf die richtige Länge gebracht? Etwa mit einem Winkelschleifer der Orks? Haben wir schon wieder die Motsche Gatsche hier. Und jetzt geht's direkt weiter. Aha, so ist ja richtig geil, Andi. Was Wenn denn? die so gewässert sind. So Ja? voll. Warum? Naja, das drückt sich gut rein. Krass. Oh, bitte wieder einen Text drunter, ich will vorlesen. Gib mir einen Text. Und so bauten die kleinen Goblins, nee, Goblins ist wieder was anderes, ne, scheiße, ich bin nicht drin. Stein für Stein aufeinander. So, Freunde, es geht voran. Jetzt müssen wir uns irgendwie einen Kopf machen. Wir kommen da jetzt schwer ran. Deshalb müssen wir jetzt irgendwie in die Höhe.
Wir Leiter! klettern jetzt rauf oder rein oder bauen uns ein Gestell. Keine Ahnung, ey. Ich sehe Andi ja ehrlicherweise drin. Ich sehe tatsächlich eine Bierbank. Drinne. Ja, da drin. Aha. Gut, probier ich's mal. Echt jetzt? So, wir haben gerade festgestellt, beim ersten Fuß rauflegen ist es eine schlechte Idee, deswegen klettern wir jetzt rauf. Moment. Wenn die beim ersten Fuß drauf feststellen, haben, ist eine schlechte Idee, dann muss ja irgendwas sich bewegt, geknackt oder irgendwas passiert sein. Mutterbumper. Boah. Diese schöne Musik, geil. Fünf Reihen sind schon wieder oben drauf, soweit so gut. Jetzt kommen wir aber nur noch schwer ran, Müsste da nicht dann auch irgendwann mal eine Verengung stattfinden? beziehungsweise, ja, das ist Kacke. Und deswegen werden wir jetzt hier Bretter rüberlegen und Ja. eine kleine Plattform bauen, von der wir dann besser, mörteln können. So, der Plan auf jeden Fall, mal gucken, wie viele Bretter wir brauchen, bis es nicht mehr durchbiegt. Schätzbar wie viel? Schreib's in die Kommentare. 6. 3, 4 übereinander? Nein, 7. Ich schätze 7. Ich schätze 3. Ja. 7, ja. Die lange, beschwerliche Reise beginnt. Sag ich doch Der 7. Hobbit geht hoch und wird vielleicht nicht durchbrechen. Also, hier haben wir mit 3 gerechnet. Wir haben jetzt noch 2 hingelegt. Mal gucken. Ein beherzter Schritt erstmal hier hin. Ja, ich sehe doch hier schon 4. Ja, easy. Also ein. Ja, Nee, noch das mehr. ist auf jeden Fall. Das sind nur 8. Ja, wenn du darfst halt nicht 1 nur belasten. Genau, Ne? jetzt geht's. Mein Fuß geht immer über 2 jetzt locker. Das ist ja easy, oder? Das sind 8. Leute. Ja, vor allem, wenn du sitzt, ist ja dann gar kein Thema mehr. Man fühlt sich schon sicher. Hier kann man dann echt gut arbeiten, ey. Gerrit, jetzt erzähl doch mal den Leuten, wo wir noch sind. Wir sind auch regelmäßig bei Twitch unterwegs, ja? Da könnt ihr Und auf der ein oder anderen Fetischparty, wie man anhand des Halsbandes von Gerrit sieht. Apropos Fetischparty, ist das mal ein Top? Nein, Spaß. dabei zugucken, wie wir vielleicht mal zocken, hier und da mal einen Flohmarkt veranstalten, da kam auch richtig gut an. Oder auch jetzt wieder Reaktionsvideos, ja? Ja. Ihr Leute feiert es ja und wir tun es. Und wenn ihr einen Livestream auf Twitch verpassen solltet, kein Problem, dann könnt ihr auf unseren Live-Kanal auf YouTube gehen, dann könnt ihr alles nochmal nachgucken. Ja. Alles unten in der Videobeschreibung verlinkt, könnt ihr auschecken. Alles kann, nix muss. Vielen Dank an alle Ist wie auf einer Fetischparty. Alles kann, nichts muss. Da haben wir es wieder. und bis zum nächsten Mal. Nein, das Video geht jetzt hier weiter. Andi ist hier oben. Hallo! Steck mal eine Hand hier ins Bild, Andi. Hallo! Oh, einfach mal. Darf man das? Ja, ich mach dir jetzt Steine nass, oder was? Ja, und ich. Knie. Ja. Oh, Wie doll? ja, schon sehr deutlich. Oh, das gibt mir Kraft. Ich würde es ja feiern, wenn die Jungs einfach so ein Märchenerzähler-Voice-Over eingesprochen hätten. Und so bauten wir Stein um Stein in die Höhe. So mäßig, aber vielleicht sogar noch reimend. So, indessen Gerrit, der fleißige Gerrit, jetzt wieder eine neue. Ah, guck mal, hier sieht man die Eisen, die sie da unten für den Sturz benutzt haben. Und die werden sie wahrscheinlich jetzt wieder für die Verjüngung benutzen oder so. Lehmmischung hier anmischt. Lehmmischung anmischt vor allem. Werde ich hier schon mal weitermachen. Und zwar müssen wir jetzt, müssen wir jetzt noch enger zusammen. Und deswegen zeigen wir euch jetzt, wie wir es gemacht haben. Wir haben es euch ja schon am Anfang des Videos erklärt. Wir haben diese schönen Armierungseisen. Und die sind schön dick. Und deswegen können wir die, die Fläche hier schön überbrücken. Badet Gerrit da im Hintergrund? Jetzt kommt hier Modder rauf. Ja! Alles klar. Das hört sich so an, als würde Gerrit da irgendwie in der Badewanne sitzen. Gerrit. So. Ja, da kommen dann wieder die Steinchen rauf und wir haben hoffentlich bald diesen Kamineffekt. Ja! Muss ja. Ich kann nicht arbeiten. Danke. Okay, das sieht für mich aus wie ein Grillrost. So. Nicht sparsam sein hier, ganz klar.
So, dann legen wir mal den ersten Stein hier. Der muss ja relativ... Hä, warte mal. Mit Haben die jetzt hier nochmal Steine drüber gemacht? Nee. Die haben jetzt die Eisen drüber gelegt und über die Eisen komplett Lehm drüber gemacht, ne? angeblich. Ja, ist gut mittig. Perfekt. Muss jetzt gerade mal so dick sein, weil wir auf eine Höhe kommen müssen mit den Metallstückchen hier. Die ihr ab jetzt nicht mehr seht. So. Ah nee, da kommen Schreiben jetzt wir noch welche alles drauf, hier oder schön was? ein. Ja, und das liegt locker auf und das biegt nicht durch, weil es biegt ja auch nicht da unten durch. Guck mal, was da für ein Gewicht drauf ist. Das passt auf jeden Fall. Ja, und so verengen wir das jetzt neuerdings immer. Und auch auf der anderen Seite wird es natürlich enger. Macht das ein Problem bei Kaminen, wenn du plötzlich so hoch gehst und dann so eine 90-Grad-Verengung hast und dann wieder so gehst? Muss das eher so leicht spitz zulaufen? Oder ist das egal? Deswegen kommen hier noch mehr Stangen rüber. Dann ist aber auch Schluss mit Stangen. Echt? Ich will noch mehr Stangen. Oder, Leute? Gib mir alle. So, andere Fläche jetzt auch fertig belegt. Und jetzt können wir... Wisst ihr, weil das so hoch, 90 Grad und wieder hoch. Eigentlich spielt spitz wegen der Rauchstau. Ist egal. Ich hätte mich auch gedacht, dass das eher so leicht konisch, so immer langsamer enger werden muss bei dem Schornstein. Ist ja nur Rauchenwärme. Ja, aber dass sich das da irgendwie so komisch bündelt. Wisst ihr, dass das da hochgeht und dann nicht weitergeht, sondern irgendwie so und sich dann so verwirbelt dadurch. Hätte ich jetzt gedacht. Ja, okay, genau. So Ecken machen schon einen minimalen Unterschied, weil der Luftstoß verläuft, da die Ecken Verwirbelung begünstigen. Ja, hätte ich auch gedacht. Ja, weitermauern. Aber vielleicht... Endlich mal wieder weitermauern. Der ist jetzt ein bisschen höher als der, das ist aber nicht schlimm, da kommt jetzt einfach eine dickere Schicht Zeug rauf. Ich will das nicht hören. Ich will das nicht hören. Und dann ist es gut. So weit, so gut. Jetzt sieht es richtig, richtig geil schon aus. Ja, und jetzt wird, wie gesagt, einfach nur... Weiß ich nicht. Mal gucken, wie... Weiter ihr Fuscht, hat er gerade gesagt. Boah, stellt euch mal vor, die würden einfach ein ganzes Haus so bauen. Komplett. Und zack ist der nächste Tag angebrochen. Wir starten direkt weiter durch. Es wird weiter gemauert. Wer hätte gedacht, wir haben so, na, keine Ahnung, Kniehöhe jetzt oben im Schornstein erreicht. Aber da geht noch mehr. Wunsch wäre so Brust- bzw. Schulterhöhe, damit der hoffentlich genug Zug kriegt. Ja, Krass. Das machen wir jetzt schnell. ja. Und dann werden wir in diesem Video noch ausprobieren, ob der zieht oder nicht. Echt? Wir wissen, dass man das nicht macht, Ja. aber wir wollen nur ein kleines Feuer machen. Nur ein kleines. Und unten ist ja schon getrocknet. Genau. Ja. Kleines Feuer, damit man mal Ich wollte sagen, muss eigentlich erstmal durchtrocknen, ne? sieht, ob der Rauch abzieht oder ob Genau. wir alle ersticken werden. Oder ob Ihr er hier seht's. vorne rauskommt. Schauen wir mal. Wenn das Video nicht hochgeladen wird, wisst ihr, wir wurden getötet. Vor allem, hä? Ja. Perfekt. Richtige Profis mittlerweile, ey. Alter, Gerrit killt Und der einfach den nächste Baum. Stein. Freunde, wie hoch werden wir kommen? Und der nächste Stein. Irgendwie ist das geil, das zu sehen. Die Aufnahme gefällt mir richtig gut. Wieder Modder und noch eine Reihe. So, Freunde, es ist vollbracht. Der Schnorchel Es ist vollbracht, Geld gut investiert. CL 500 ab jetzt wird radiert. steht, Alter. Hier ungefähre, naja, Bauchnabelhöhe anstatt Nippelhöhe. Ja, aber ist okay. Es wird reichen. Er ist 1000-mal größer als der im Grubenhaus und selbst der hat funktioniert. Ey, wir müssen mal gleich hier reinfilmen. Das ist ja genial, wie tief das ist. Geil. Das ist schon ordentlich, Alter. Ich meine, klar, da kommt der Weihnachtsmann nicht durch. Dieser fette Kerl. Was? Aber der Rauch wird abziehen. Passt. Das Ding ist absolut massiv. Klipp das. Alter, das ist halt doppelt Geil. so groß wie ich, ne? Also es ist hier ja, wahrscheinlich 4 Meter hoch. Richtig geil. Und jetzt, weil wir kleine Zwangsneurotiker sind, wird es hier zumindest noch mal ein bisschen sauber gemacht. Das Ja. haben wir jetzt mit den unteren Steinen schon gemacht. Ja, aber Das ist doch man schon geil. krass den Unterschied, ne? Da ist sauber und da ist logischerweise noch frisch. Das wird zum Schluss so geil aussehen.
Aber dafür muss halt oben erstmal trocknen. Aber unten können wir schon mal alles reinlegen jetzt. Ja Leute, und dann passiert jetzt gleich die Magie. Wir werden das erste kleine Feuer entzünden. Geil. Aber wirklich nur ein kleines. Oder so ein riesen Leuchtfeuer. Von Rohan? Von Gondor oder für Gondor. Wir haben jetzt noch Schamottplatten Ich verstehe die ganzen Insider nicht, weil ich nicht so drin bin in der Szene. aus dem Grubenhaus geholt erstmal. Wir müssen noch mehr kaufen. Der hat noch ein paar Tipps uns gegeben. Deswegen, der Plan ist es, wir das unten alles mit Schamottplatten dann später auslegen. Und zusätzlich wegen euren, wir fackeln hier unser ganzes Lager ab, Tipps. Hinten quasi auch noch. Zack. Ah, vielleicht doppelte Vielleicht Höhe. einmal noch höher, genau. Und dann ist es ja mit Schamottplatten komplett ausgelegt und dann kann echt nichts mehr passieren. Aber jetzt erstmal für heute, um das Feuer zu probieren, reichen diese 3 Stück hier. Wie gesagt, vom Grubenhaus. Kurz ausgeliehen, auf Modularbasis. Angelehnt. Hallo! So. Feinstes Holz. Auch Feuer ist doch immer wieder geil. Oh, herrlich. So, ihr seht, Feuer ist an, es qualmt auch Gott sei Dank ziemlich gut. Und jetzt, ich sag mal so, es funktioniert. Die haben einen Räucherofen gebaut. Wirklich nur nach oben. Also wenn ich mich jetzt hier so daneben... Ja, man sieht es richtig gut geht jetzt. 1A nach oben. Also wir haben jetzt extra einen Boah, stell dir doch mal vor, die bauen das und jetzt Verwirbelung. Funktioniert nicht. Rauch kommt die ganze Zeit vorne raus. Boah, da fängst du an zu heulen, oder? rauchigeres Feuer angemacht, um das halt zu checken. Es sieht jetzt wirklich erstmal gut aus, ne? Geil. Und jetzt hört man es hier auch richtig. Ein kleines Feuer. Ganz entspanntes, kleines Feuer, nur mal zum Testen. Man hört richtig, wie die Luft von hier vorne ins Feuer geht. So. Wie nochmal? Hört ihr das? Ja. Ja, habt ihr gehört, Chat, ne? Und das heißt, der Ist das nicht der Kamineffekt sozusagen? Ja, genau. Ja, genau. Dass der von Nein, hier zieht jetzt geil. Dadurch, dass jetzt hier wärmer, die Luft wird nach oben beschleunigt, deshalb zieht er jetzt von hier rein. Weil heiße Luft Wirklich steigt geil. nach oben, deshalb Alter. entsteht hier eine Leere und der neue Luft wird angesogen. Ja, funktioniert. Geil. Oh, Junge. Schön, Alter. Nice. In der nächsten Hobbit-Folge wollen wir das Dach angreifen und dazu jetzt eine Frage an euch. Ja, habt ihr denn noch irgendwelche Hinweise, Ideen und alles rund ums Thema Dach? Knallt es einfach mal in die Kommentare. So, Freunde, 2 Tage. Ja, ich bin gespannt, wie das da ablaufen soll, weil das ist ja kein Schrägdach. Das ist ja einfach nur eine gerade Fläche. Oder bauen die da jetzt irgendwie noch einen Dachgiebel rein, rauf, sonst was. Voller Arbeit, viel geschafft und das Endergebnis kann sich wirklich sehen lassen. Geil. So doll drauf, Andi. Alter, muss man wirklich an der Stelle nochmal Respekt hier raushauen, was die Jungs hier seit Jahren für Baucontent abliefern. Einfach ohne Ermüdung ein Projekt nach dem nächsten durchziehen. Das ist stark, ist geil. Ey, war wirklich phänomenal. Und wenn ihr das hier und alles, was noch beim Hobbithaus passiert, nicht verpassen wollt, sehen wir uns wie immer am nächsten Samstag um 10 Uhr. Also bis dahin. Ciao! Geiles Video, aber was ist denn das hier unten? Hä? Wo sind die Jungs denn mit so einem Schlauchboot irgendwo hingeschwommen? Da gucke ich aber gleich mal rein. Im Stream, aber nicht hier auf YouTube. Das seht ihr dann später. Also, Fritz Meinecke Live-Kanal abonnieren, um auch dieses Video hier unten nicht zu verpassen.